Wenn jemand etwas von Geheimniskrämerei versteht, dann sind es wohl diese beiden hier. Felicitas Woll und Benjamin Pivko überraschen im April 2021 alle mit ihrer Liebe. Auf Instagram lassen sie die Bombe platzen und geben bekannt, dass sie ein Paar sind. Die Berlin-Berlin-Schauspielerin und der Let's Dance-Finalist von 2019 haben es über Jahre geschafft, ihre Beziehung geheim zu halten. Seit 2018 sollen sie zusammen sein, gemeinsam haben sie eine Tochter. Für ihren Liebsten hat die 42-Jährige die Gebärdensprache gelernt, denn der Kampfkunstmeister ist seit seiner Kindheit gehörlos. Viel mehr ist über ihre Liebe nicht bekannt, ihr Privatleben halten die beiden aus der Öffentlichkeit heraus. Doch nun machen sie eine Ausnahme. Zum ersten Mal zeigen sich die beiden gemeinsam auf dem roten Teppich. Bei der Premiere der RTL Plus Serie Herzogpark in München posieren sie gemeinsam für die Fotografen. Dabei kommen sie aus dem Strahlen nicht mehr heraus. Die Botschaft ist klar, sie wollen ihr Glück mit der ganzen Welt teilen.